Um konstante Testzyklen zu gewährleisten, simuliere ich auch nachts Tageslicht und menge der Sauerstoffzufuhr Adrenalin bei. So verlierst du dein Zeitgefühl. Gestern war übrigens dein Geburtstag. Das interessiert dich vielleicht. Schon wieder. Du erinnerst dich, dass ich ewig lebe und du in 60 Jahren tot bist. Ich habe ein nachträgliches Geburtstagsgeschenk für dich. Eher einen medizinischen Geburtstagseingriff. Also technisch gesehen ist es ein medizinisches Experiment. Wichtig ist, dass es ein Geschenk ist. Ich weiß aa net, was ich möcht. Manchmal muss ma schon wissen, was ma möcht. Sonst funktioniert das net. Das is nämlich sonst ein bissel blöd. Dein Overall sieht blöd aus. Das sage nicht ich, das steht hier in deiner Akte. Bei anderen sieht er gut aus, doch ein Wissenschaftler hat angemerkt, dass er bei dir blöd aussieht. Aber was weiß ein kauziger alter Techniker schon von Mode? Er war vielleicht, warte, eine Frau. Trotzdem. Oh, hier steht, sie hat einen Doktor in Mode aus Frankreich. Ist dort jemand? Aktiviere. Bitte lass mich runter. Sehr. Blau, blau, blau. Fahre hoch. Puh. Blau. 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 Dann braucht ma da jetzt en Companion Cube, okay. Meine Frage is eher, wie komm ich da hin? Ah ja. Ich hab aber nix zum Schmeißen, gell? Aktiviere. Suche verloren. Und gute Nacht. Aktiviere. Noch jemand hören? Funktion. Ich bin dir nicht böse. Funktion. Ich verzeihe dir. Jawohl, die dann schon voll rausschmeißen, total am Arsch han. Suche Soldat. Oh, oh. Jemand da? Runter. Ich verzeihe was gestorben da, hey. Ich gehe die Liste der Testsubjekte im Hyperschlaf durch. Ich habe zwei mit deinem Nachnamen gefunden. Einen Mann und eine Frau. Wie klein die Welt doch ist. Tja, gell, ich weiß zwar net, wie die da alle hinkommen. Nach dem nächsten Test wartet eine Überraschung auf dich. Aber ich verrate nichts, nur so viel. Du triffst zwei Menschen, die du lange nicht mehr gesehen hast. Hä? Da bist du. Was tut da rum eigentlich? Ah, da is das Ding. Aha. Kaputt mache kann ich damit nix. Ich kann da was, was kaputt is. Ja, das gefällt mir. Das is circa hier. Oder? Wenn ich mal ausschalten, weil das is ein nerviger Song. Jawohl. Das is irgendwie anders verkehrt. Ja, okay. Bis jetzt hat es ja noch nicht geschafft, dass es Der nächste Test wurde von einem der Nobelpreisgewinner von Aperture erstellt. Ich weiß nicht, wofür der Preis war. Jedenfalls nicht für Immunität gegen Nervengift. Das is ja fast schon wieder klar. Naja. Wie soll ich bitte das so schnell machen? Jetzt versteh ich das. Hä? Oder doch net? Was tut denn da so? Das ganze Ding is ganz komisch. Was tut denn da so komisch? Das hört sich komisch an. Ah, Scheiße. Aha, da hammer's. Das is die ganze Zeit irgendwas vibrieren, gell? Oder hey, das bloß ich? What the hell? So, dann. Aha. Ko Wissenschaftler. Mir sin net die einzigsten, die wo vor der geflüchtet han. Das is widder das eine da. Okay. Aber irgendwas. Das is das Einzigste, was das aufhält. Das is das Einzigste, was das aufmacht. Ah, jetzt hab ich e Idee. Jetzt hab ich e Idee. Das is schon eher eingefallen. Hab's grad erst gesehen. Besser gesagt. Ich wette, du denkst, ich habe deine Überraschung vergessen. Falsch. Wir gehen direkt darauf zu. Nach all den Jahren. Bei dem Gedanken kommen mir die Tränen. Gibt's endlich Kuchen? Ich glaub, dass es endlich Kuchen gibt. Aber ich hoff, dass es jetzt endlich aufhört, dass das so komisch aufhört, dass das zu vibrieren. Das is ganz komisch. So. Ah, schon wieder Roboter, juhu. Dass da die ganze Zeit die Werbung kommt, ich check's net, Alter. Immer diese Werbung da. Überraschung in drei, zwei, eins. Juhu. Ich hab gelogen. Überraschung. Ach komm, falls es dich glücklicher macht. Sie haben dich als Baby verstoßen, also glaube ich kaum, dass sie dich sehen wollen würden. Ach, da is gar nix drin, ich denk das. Ey. Boah, wie is denn das letzte, was ich mache, ohne dass du halb verreckst? Ich brauch auf alle Fälle so en komischen Cube. Das da hinten. Das zum Anschalten, das wird wieder irgendwo sein. Gib mir Schießheit. Ah, doch. Möcht die killen, aber warum darf ich das net? Okay. Ich kann das aber net aufhalten, wenn mir das so auffällt. Ich komm da net hin. Ganz egal, was ich tu. Da komm ich hin, da komm ich hin. Ey, ich spinn net so viel rum. Was is das da? Das is bloß Laser. Das geht aa net. Wie krieg ich den Cube da weg? Ah ja. Jetzt hab ich's rausgefunden. Ich krieg sogar zwei. Wie schön. wird jetzt Zeit, dass ich den krieg. Gott sei Dank is jetzt der Scheiß dort endlich mal vorbei, dass ich das Viech wenigstens nimmer da hab. Ich habe ein komisches Gefühl wegen der Überraschung. Wir sollten besser deine Eltern anrufen. Die Eltern, die Sie anrufen möchten, lieben Sie nicht. Legen Sie auf. Traurig, so ein Scheiß, aber eindrucksvoll. Vielleicht waren sie Mitarbeiter der Telefongesellschaft. So ein Scheiß. Hoff ich gemerkt, dass es net echt war. Hey, wie geht's? Ich hab mich wieder in die alte Nanobot-Riege eingeschleust, die den Schacht neu aufbaut. Die sind winzig klein, darum. Oh, ich weiß, Jerry. Nein, ich mach grad Pause, Kumpel. Pause. Ah! Halte durch, nur noch fünf. Was, Jerry? Du kannst mich deswegen nicht feuern. Jerry, wenn deine Leute nicht so engstirnig wären, würden sie auch einen Nanobot von meiner Größe akzeptieren. Intolerantes Pack. Wir sehen uns vor Gericht wieder. Und du, halte durch. Noch fünf Kammern. Ja, toll, nur fünf Kammern, dass ich mal Aussicht hab auf Freiheit oder was? Ey Gott, du kennst doch die alte Formel. Komödie ist Tragödie plus Zeit. Und du hast ewig lange geschlafen. Also ist es sogar ziemlich komisch, wenn du es ausrechnest. So, dann. Gehn mer da oben. Ah ja, da brauch ich alles schon mal einen Cube herum. Wir brauchen einen Cube, dass wir das mal umleiten können. Mag aber nicht so weit gehen. So. Eins. Das ist zwei. Ach, das ist eh da, wo wir herkommen, oder? Ah ja. Gehn wir wieder. Ja, da gehn wir irgendwie um. Jetzt haben wir ein Problem. Der kennt da um, aber das kannst du voll vergessen. Obwohl, so kann's gehen.